Im Namen des Vaters, des Sohnes und des Heiligen Geistes. Amen. Lurine der ganzen Gabe an Jesus, vierter Tag. Herr Jesus Christus, Sohn des Vaters, sende jetzt deinen Geist über die Erde. Lass den Heiligen Geist wohnen in den Herzen. Alle Völker, damit sie bewahrt bleiben mögen vor Verfall, Unheil und Krieg. Möge die Frau aller Völker, die selige Jungfrau Maria, unsere Fürsprecherin sein. Amen. Betrachtung Wenn du siehst, dass das Übel sich verschlimmert, statt sich zu bessern, beunruhige dich nicht. Schließe die Augen und sprich zu mir mit Vertrauen. Dein Wille geschehe, sorge du. Ich sage dir, dass ich sorge und eingreife wie ein Arzt und dass ich auch ein Wunder wirke, wenn es nötig ist. Und siehst du, dass der Zustand des Krankens sich verschlimmert, beunruhige dich nicht, sondern schließe die Augen und sprich, sorge du. Jesus, ich gebe mich dir hin, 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 sorge du. Oh, Jesus, ich gebe mich dir hin, sorge du. Oh, Jesus, ich gebe mich dir hin, sorge du. Jesus, ich vertraue auf dich. Jesus, ich vertraue auf dich. Amen. Amen. Jesus, ich vertraue auf dich. Herr, erbarme dich. Christus, höre uns. Christus, höre uns. Christus, erhöre uns. Christus, erhöre uns. Gott, Vater vom Himmel. Erbarme dich, unser. Gott, Sohn, Erlöser der Welt. Erbarme dich, unser. Heilige Dreifaltigkeit, ein einiger Gott. Erbarme dich, unser. Gegrüßet seist du, Maria, in deren unbeflecktem Herzen, die Gottesliebe und die Menschenliebe ohne Unterlass brennt. Gott, dass die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens unsere Seelen durchdringe. Erflehe uns diese Gnade. Dass die Liebesflamme uns zur vollkommenen Gottesliebe führen möge. Erflehe uns diese Gnade. Dass deine Liebesflamme, o Mutter, die erwärmende Lichtquelle für die Familien sei. Erflehe uns diese Gnade. Dass die Liebesflamme deines Mutterherzens uns, dem Weg weise. Erflehe uns diese Gnade. Dass wir auf dem von deiner Liebesflamme erleuchteten Weg gehen können. Erflehe uns diese Gnade. Dass wir durch deine Liebesflamme den Sinn unseres Lebens erkennen. Erflehe uns diese Gnade. Dass die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens auch die kleinste Schuld von unserer Seele tilgen möge. Erflehe uns diese Gnade. Dass deine Liebesflamme uns zum Guten anregen. Erflehe uns diese Gnade. Dass wir die Liebesflamme, o himmlische Mutter, an unsere Brüder und Schwestern weitergeben können. Erflehe uns diese Gnade. Dass deine Liebesflamme, o himmlische Mutter, die verfinsterten Seelen erleuchten möge. Erflehe uns diese Gnade. Dass deine Liebesflamme, o himmlische Mutter, die erkalteten Seelen erwärmen möge. Erflehe uns diese Gnade. Dass von deines Herzens Liebesflamme auch die verhärteten Herzen erweichen mögen. Erflehe uns diese Gnade. Dass deines Herzens Liebesflamme die Gleichgültigen aufrütteln möge. Erflehe uns diese Gnade. Dass deines Herzens Liebesflamme die Seelen zum apostolischen Eifert drängen möge. Erflehe uns diese Gnade. Dass die aus deinem Mutterherzen entströmende Liebesflamme, die den Menschen erreichen möge. Erflehe uns diese Gnade. Dass deine Liebesflamme, o himmlische Mutter, die Gottesliebe in unseren Seelen entzünden möge. Erflehe uns diese Gnade. Dass die Liebesflamme deines Herzens das Feuer des Hasses auslöschen möge. Erflehe uns diese Gnade. Dass deine Liebesflamme, o himmlische Mutter, die Regierenden der Völker erleuchten möge. Erflehe uns diese Gnade. Dass wir die von deinem Mutterherzen geschenkte Liebesflamme bis zu unserem Lebensende bewahren mögen. Erflehe uns diese Gnade. Dass wir bei dem sanften Lichter deine Liebesflamme nach dem Himmel streben mögen. Erflehe uns diese Gnade. Dass die Liebesflamme deines Mutterherzens unsere Sterbestunde erleuchten möge. Erflehe uns diese Gnade. Dass die von dir ausströmende Liebesflamme in uns immerwährend brennen möge. Erflehe uns diese Gnade. Dass die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens die ganze Welt überstrahlen möge. Erflehe uns diese Gnade. Heiliger Josef, du hast in Bethlehem für die Mutter Gottes eine Herberge gesucht. Hilf auch uns, eine Herberge für die Liebesflamme in den Herzen der Menschen zu finden. Heiliger Josef, du hast in Bethlehem für die Mutter Gottes eine Herberge gesucht. Hilf auch uns, eine Herberge für die Liebesflamme in den Herzen der Menschen zu finden. Amen. Lamm Gottes, du nimmst hinweg die Sünden der Welt. Erflehe uns, du Herr. Lamm Gottes, du nimmst hinweg die Sünden der Welt. Erflehe uns, oh Herr. Lamm Gottes, du nimmst hinweg die Sünden der Welt. Erflehe uns, oh Herr. Bitte für unsere heilige Gottesmutter. Ich hoffe, dass wir würdig werden. Der Verheißung in Christi. Lasset uns beten. Hüttiger Gott, du hast allen Menschen Maria zur Mutter gegeben. Hör auf, ich versprache. Nimm von uns die Traurigkeit dieser Zeit. Derinst aber gib uns die ewige Freude. Durch Christus, unseren Herrn. Amen. Gebet von Jesus. Unsere Schritte mögen gemeinsam gehen. Unsere Hände mögen gemeinsam sammeln. Unsere Herzen mögen gemeinsam schlagen. Unser Innerstes empfinde gemeinsam. Die Gedanken unseres Geistes seien eins. Unsere Augen mögen gemeinsam auf die Stille hören. Unsere Augen mögen ineinander schauen und sich verschmelzen. Unsere Lieben mögen gemeinsam zum ewigen Vater um Erbarmen flehen. Gebet zu Gottesmutter Maria, allerseligste Jungfrau Maria, meine himmlische Mutter. Ich öffne dir mein Herz und bitte dich mit kindlicher Liebe und mit demütigem Glauben. Entzünde in meinem Herzen die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Gib mir, meinen Lieben, den Priestern und allen Gottgeweihten, sowie allen Menschen, die für sie notwendigen Gnaden. Hilf, dass wir dem Guten und dem gottgefälligen, tugendhaften Leben beharrlich bleiben. Wir bitten dich, komm uns zur Hilfe und überflute die ganze Menschheit mit dem Gnadenwirken deiner Liebesflamme. Jetzt und in der Stunde unseres Todes. Amen. Amen. Bitte um den Beistand des Heiligen Geistes. Komm, Heiliger Geist, und erfülle meine Seele mit deinem Geist. Durchdringe meine Seele mit deiner Gnade und ihren sieben Gaben. Mache meine Seele bereit, die Gnaden und die Liebesflamme, die liebenswürdigste Gabe der allerseligsten Jungfrau Maria zu empfangen. Hilf uns, damit sich die Sehnsucht unseres Herzens mit den Flammen der Liebe der Mutter Gottes vereine. Hilf uns, dass unser Herz mit jener Liebe erfüllt werde, die das unbefleckte Herz Mariens durchdrungen und erfüllt hat. Komm, Heiliger Geist, erneuere und stärke die Liebe meines Herzens, damit die Liebesflamme des unbefleckten Herzens Mariens darin lodere jetzt und in Ewigkeit. Amen. Gebet um das Ausströmen der Liebesflamme des unbefleckten Herzens Mariens. Allerseligste Jungfrau Maria, unsere liebe Mutter im Himmel. Du liebst es Gott und deine Kinder so sehr, dass du deinen eingeborenen göttlichen Sohn, Jesus Christus, am Kreuze aufgeopfert hast. Zur Versöhnung des himmlischen Vaters und für unsere Erlösung, damit jeder, der an ihn glaubt, nicht verloren gehe, sondern das ewige Leben habe. Dich, unsere geliebte Mutter, bitten wir mit kindlichem Vertrauen, entfache unsere schwachen Herzen, mit der vom Heiligen Geist geschürten Liebesflamme deines unbefleckten Herzens, zur vollkommenen Gottes- und Nächstenliebe, um so mit dir vereint, Gott und unsere Mitmenschen zu lieben. Ehrt uns, o großmächtige Königin der Herzen, dass wir diese heilige Flamme allen Menschen guten Willens mitteilen können, um auf dem ganzen Erdkreis mit dem Feuer der Liebe, das Feuer des Hasses, auszulöschen. So sei Jesus, der Fürst des Friedens, im Sakrament seiner Liebe, auf den Thronen der Altäre, der beseeligende König und die Mütter aller Herzen. Amen. Amen. Gelobt sei Jesus Christus. In Ewigkeit. Amen. Maria mit dem Kinderlied. Uns allen deinen Segen gib. Amen. Amen. Im Namen des Vaters, des Sohnes und des Heiligen Geistes. Amen. Heiliger Geist, komm durch die mächtige Fürsprache der Liebesflamme des unbefleckten Herzens, Mariens, deiner so sehr geliebten Braut. Heiliger Geist, komm durch die mächtige Fürsprache der Liebesflamme des unbefleckten Herzens, Mariens, deiner so sehr geliebten Braut. Komm, Heiliger Geist, komm durch die mächtige Fürsprache der Liebesflamme des unbefleckten Herzens, Mariens, deiner so sehr geliebten Braut. Komm, Heiliger Geist, komm durch die mächtige Fürsprache der Liebesflamme des unbefleckten Herzens, Mariens, deiner so sehr geliebten Braut. zu Ehren der Wunde der rechten Hand im Namen des Vaters und des Sohnes und des Heiligen Geistes Amen wir küssen die Wunde der rechten Hand ewiger Vater wir opfern dir die Wunden unseres Herrn Jesus Christus auf um die Wunden unserer Seelen zu heilen zu Ehren der Wunde der linken Hand im Namen des Vaters des Sohnes und des Heiligen Geistes Amen wir küssen die Wunde der linken Hand ewiger Vater wir opfern dir die Wunden unseres Herrn Jesus Christus auf um die Wunden unserer Seelen zu heilen zu Ehren der Wunde des rechten Fußes im Namen des Vaters des Sohnes und des Heiligen Geistes Amen wir küssen die Wunde des rechten Fußes ewiger Vater wir opfern dir die Wunden unseres Herrn Jesus Christus auf um die Wunden unserer Seelen zu heilen zu Ehren der Wunde des linken Fußes im Namen des Vaters des Sohnes und des Heiligen Geistes Amen wir küssen die Wunde des linken Fußes ewiger Vater wir opfern dir die Wunden unseres Herrn Jesus Christus auf um die Wunden unserer Seelen zu heilen zu Ehren der Wunde der rechten Seite im Namen des Vaters des Sohnes und des Heiligen Geistes Amen wir küssen die Wunde der rechten Seite ewiger Vater ewiger Vater wir opfern dir die Wunden unseres Herrn Jesus Christus auf um die Wunden unserer Seelen zu heilen schmerzvolles und unbeflecktes Herz Mariens bitte für uns die wir unserer Zuflucht zu dir nehmen mein Gott ich glaube an dich weil du unendlich gut bist mein Gott ich hoffe auf dich weil du unendlich barmherzig bist mein Gott ich liebe dich weil du über alles lebenswürdig bist schmerzvolles und unbeflecktes Herz Mariens bitte für uns die wir unsere Zuflucht zu dir nehmen Mutter rette uns durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens Mutter rette uns durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens Mutter rette uns durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens Mutter rette uns durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens Mutter, rette uns. Durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns. Durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Schmerzvolles und unbeflecktes Herz Mariens. Bitte für uns, wie wir unsere Zuflucht zu dir nehmen. Mutter Gottes, überflute die ganze Menschheit. Mit dem Gnadenwirken deiner Liebesflamme, jetzt und in der Stunde unseres Absterbens. Amen. Mutter, rette uns. Durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns. Durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns. Durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns. Durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns. Durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns. Durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns. Durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns. Durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns. Durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Schmerzvolles und unbeflecktes Herz, Maria. Bitte für uns, die wir unsere Zuflucht zu dir nehmen. Mutter Gottes, überflute die ganze Menschheit. Mit dem Gnadenwirken deiner Liebesflamme. Jetzt und in der Stunde unseres Todes. Amen. Mutter, rette uns. Durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns. Durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns. Mutter, rette uns. Durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns. Durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns. Durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns. Durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Schmerzvolles und unbeflecktes Herzens. Bitte für uns, wie wir unsere Zuflucht zu dir nehmen. Mutter Gottes, überflute die ganze Menschheit. In dem Gnadenwirken deiner Liebesflamme. Jetzt und in der Stunde unseres Absterbens. Amen. Mutter, rette uns. Durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns. Durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns. Durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns. Durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns. Durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns. Durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns. Durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns. Durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens, schmerzvolles und unbeflecktes Herz Mariens, bitte für uns, die wir unsere Zuflucht zu dir nehmen. Mutter Gottes, überflute die ganze Menschheit. Mit dem Gnadenwirken deiner Liebesflamme, jetzt und in der Stunde unseres Todes, Amen. Mutter rette uns durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter rette uns durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter rette uns durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter rette uns durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter rette uns durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter rette uns durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter rette uns durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter rette uns durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter rette uns durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter rette uns durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Schmerzvolles und unbeflecktes Herz Mariens. Bitte für uns, die wir unsere Zuflucht zu dir nehmen. Mutter Gottes überflute die ganze Menschheit. Mit dem Gnaden wirken deiner Liebesflamme, jetzt und in der Stunde unseres Absterbens. Amen. Ehre sei dem Vater, dem Sohn und dem Heiligen Geist. Wie im Anfang, so auch jetzt und alle Zeit und in Ewigkeit. Amen. Ehre sei dem Vater, dem Sohn und dem Heiligen Geist. Wie im Anfang, so auch jetzt und alle Zeit und in Ewigkeit. Amen. Ehre sei dem Vater, dem Sohn und dem Heiligen Geist. Wie im Anfang, so auch jetzt und alle Zeit und in Ewigkeit. Amen. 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 Vielen Dank.